Etwas Großes steht dir jetzt bevor. Ja, du kannst es spüren, es ist wie Magie. Alle Ängste, alle Sorgen, passt auf. Jetzt bist du bereit für eine neue Zeit. Sterne weisen, du wackelst mit dem Schwanz und hast viel Spaß. Chi-Chi-Love. Chi-Chi-Love im Schönheitssalon. Dir schmeckt diese Gesichtsmaske richtig gut, oder, Rocky? Ruff, ruff. Schön, dass ihr alle verschiedene Wege findet, unseren Tag im Schönheitssalon zu genießen. Ist das Pfotenbad gut, Rosie? Genießt du die Maske, Chloe? Deine Krallen sind fertig, Chi-Chi. Sieht gut aus, oder? Ihr werdet alle bestens aussehen, wenn wir heute fertig sind. Ich verspreche es euch. Oh, sei vorsichtig, Mr. Jinx. Mr. Jinx lernt es einfach nie, sich zu entspannen. Ist schon gut, Chloe. Es war eh an der Zeit, die Gesichtsmaske abzuwischen. Komm, ich helfe dir. Nehmen wir diese hier weg. Und dann wischen wir das Gesicht ab. Und fertig. Oh, warte. Nein, ich bekomme es nicht ab. Oh, tut mir leid, Chloe. Sieht so aus, als hätte Mr. Jinx dir dauerhafte Haarfarbe ins Gesicht gespritzt. Zeit für eine neue Aufgabe, meine Freunde. Findet einen Weg, um die Farbe aus Chloes Gesicht zu entfernen. Los, alle zusammen! Hoch die Pfoten! Ich finde, die Farbe passt perfekt zu dir, Chloe. Lass uns wieder reingehen und mehr Glibber essen. Igitt, du sollst Gesichtsmasken nicht essen, sondern auf deinem Gesicht lassen. Ja, das hat bei dir wirklich Wunder gewirkt, nicht wahr? Hör doch auf, Rocky. Wir müssen Chloe helfen, ihr rosa Gesicht wieder loszuwerden. Aber wie? Nun, ich denke, Wasser könnte helfen. Gehen wir zum Strand. Ja! Ha? Pass auf! Sag dich doch. Wow, das ist toll! Gehen wir schwimmen. Juhu! Ist es weg? Nein, noch rosa wie ein rosa Einhorn. Oh. Hallo, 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 ihr schrägen Fischchen. Guten Tag, Herr Oktopus. Wissen Sie, was man mit einem rosa Gesicht macht? Ja, ja, ja. Trag Sonnencreme. Mach ich doch. Das ist kein Sonnenbrand, das ist Haarfarbe. Warum hast du dein Gesicht rosa gefärbt, du schräges Fischchen? Das war doch keine Absicht. Und ich bin kein Fisch. Okay, okay, okay. Ich denke, ich habe eine Lösung dafür. Hast du? Wow, das wäre Wahnsinn, du süßer Octopokto. Was soll ich tun? Nun gut, gut. Zuerst musst du lernen, wie man besser schwimmt. Okay. Dann musst du noch lernen, unter Wasser zu atmen. Okay. Und dann brauchst du noch Flossen und Schuppen. Was? Aber erstmal musst du dein rosa Gesicht loswerden. Fische haben keine rosa Gesichter. Ich brauche ja gerade eine Lösung dafür und nicht, wie ich ein Fisch werde. Oh. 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 Was weiß ich? Ich habe eine Idee. Kommt schon. Okay. Hm?
böses, böses Kätzchen. Jetzt wirst du markiert. Wiedersehen, Katzenfisch. Ich wusste, dass das eine gute Idee ist. Auf jeden Fall. Ich liebe Eiscreme. Ja, aber wie helfen wir damit Chloe? Ja, heilt Eiscreme rosa Gesichter? Nö, ich dachte nur, es ist eine gute Idee. Wir alle lieben Eiscreme. Oh, Rocky. Geh doch zum Zirkus. Wie gemein. Ich werde nicht zum Zirkus gehen. Beruhige dich. Ich sag ja nicht, dass du beim Zirkus mitmachen sollst. Frag einfach nach... Oh, ich kann mich nicht an seinen Namen erinnern, aber er ist ein Esel. Das ist auch gemein. Nein, er ist ein Esel. Wirklich. Er geht auf dem Drahtseil. Besuch ihn mal. Oh, okay. Danke. Geht mal. Ich habe eine blaue Zunge. Hä? Oh, du willst also kostenloses Eis essen oder was? Hier, nimm deinen Gratis-Slushy. Grüßt euch, ihr Welpen. Ich bin Bert. Wie kann ich euch helfen? Hi, Bert. Man sagte uns, dass du uns vielleicht damit helfen kannst. Ich heiße Stuart, aber sicherlich. Ich kann das regeln. Oh, das wäre großartig, Stuart. Aber wie? Du kannst mich Harry nennen. Es ist ganz einfach. Ich helfe den Clowns immer zu. Oh, wow! Ich danke dir vielmals, Harry. Ich heiße George und gern geschehen. Das ist ein ganz einfacher Clown-Schminke-Entferner. Nichts Besonderes. Sehr gut. Wir müssen nun gehen. Tschüss, George. Macht's gut, Welpen. Kommt euren alten Kumpel Karl gern mal wieder besuchen. Wir bleiben Freunde. Willkommen zurück, Freunde. Oh, wie ich sehe, habt ihr eure Aufgabe perfekt gelöst. Gut gemacht. Du siehst gut aus, Chloe. Rosa ist eine schöne Farbe, aber dein normales Fell steht dir besser. Was ist denn mit dir passiert, Mr. Jinx? Nein, sieht süß aus mit den Farben. Ha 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 ha